Wohnmobil oder Wohnwagen, was ist die bessere Wahl? Kannst du dir vorstellen, dass die ersten Wohnmobile schon im 18. Jahrhundert auftauchten? Wozu haben die Leute Wohnmobile genutzt? Die Wagen waren für lange Reisen und militärische Expeditionen notwendig. Diese Wagen waren sehr praktisch, da sie Platz für mehrere Personen boten und man Proviant sowie wertvolle Güter und Gefangene im Falle eines erfolgreichen Feldzugs transportieren konnte. Der erste Wohnwagen der Welt wurde von der Bristol Carriage Company hergestellt. Der Auftraggeber war der bekannte Schriftsteller Gordon Stables. Das erste Wohnmobil trug den Namen der Wanderer. Mit seiner Familie reiste der Schriftsteller in diesem Wohnmobil durch Großbritannien. Zackleimer hat sich bei der Entwicklung von Wohnmobilen enorm weiterentwickelt. Sein Design basierte auf dem Ford T und hatte ein ausziehbares Bett. Allerdings haben sich solche Fahrzeuge später nicht verbreitet. Seit den frühen 50er Jahren ähnelten Wohnmobile stark normalen Lastwagen und Bussen. Dabei stellte sich heraus, dass Volkswagen das kompakteste unter ihnen war, das sich dank seiner Kompaktheit und Unkompliziertheit fest in den USA etablierte. Volkswagen hat auch an der Entwicklung einzigartiger Mini-Homesets im Do-it-yourself-Stil gearbeitet. So ein Wohnmobil konnte man selbst zusammenbauen, wie ein ganz normaler Bausatz. Wir hoffen, dass ihr jetzt genau versteht, welche Option am besten für euch geeignet ist. Was sind denn die Vorteile, mit einem Wohnmobil zu reisen? Das erste, was nicht unwichtig ist, besonders für Frauen, ist der geregelte Alltag und der Komfort während der Reisen. Zustimmung, es ist schön, in seinem eigenen Bett zu schlafen, zu Hause leckere Frühstücke, Mittagessen und Abendessen zuzubereiten und nach einem ganzen Tag auf der Straße eine Dusche zu nehmen und sich frisch zu machen. Was möchte man noch erwähnen? Einsparungen bei der Unterkunft. Und außerdem habt ihr immer alles Notwendige dabei. Bei langen Reisen wechseln oft die Naturerlebnisse zu kulturellen Spaziergängen in großen Städten. Dank des Wohnmobils kann man so viele Sachen mitnehmen, wie man will, für jeden Anlass. Ein weiterer Grund, sich für dieses Reiseformat zu entscheiden, ist die Freiheit in der Fortbewegung. Ein Wohnmobil löst eine Menge logistischer Probleme. Man kann ganz entspannt in die Natur fahren, in die Wildnis, wo es schwierig ist, eine normale Unterkunft zu finden. Man muss sich keine Gedanken darüber machen, wo man in der nächsten Stadt übernachten wird. Man muss keine Flug- oder Zugtickets kaufen und suchen, wo man ein Auto mieten kann. Ihr seid nicht an die Zeit gebunden. Ihr habt die Möglichkeit, nicht nur beliebte Orte zu besuchen, sondern auch authentische Ecken. Heutzutage gibt es verschiedene Arten von Wohnmobilen, je nach den Zielen der Reisen. Neben Wohnmobilen sind auch Wohnanhänger sehr gefragt. Aber was soll man wählen, fragt ihr euch? Wohnmobil oder Anhänger? Und wo liegt der Unterschied? Der Wohnanhänger oder das Wohnmobil ist die einfachste und günstigste Variante. Das ist ein Wohnanhänger, der an ein Auto angehängt wird. Der Preis für so ein Wohnmobil beginnt bei 600.000 Rubel, also etwa $10.000. Ein Vorteil eines solchen Wohnmobils ist, dass man es abkoppeln und zum Beispiel auf einem Campingplatz stehen lassen kann, während man mit dem Auto frei durch die Stadt fahren kann. Nachteile: schlechte Aerodynamik auf der Straße und doppelter Benzinverbrauch. Und das Wichtigste: laut den Straßenverkehrsregeln darf man während der Fahrt nicht im Wohnanhänger sein. Jetzt lasst uns über eine solidere Option für Reisen sprechen. Das ist das Wohnmobil. Jetzt lasst uns über eine solidere Option für Reisen sprechen. Das ist ein Wohnmobil. Es handelt sich um ein Fahrzeug mit einem Wohnraum in einem speziellen Aufbau. Der Wohnraum kann sich sowohl im Anhänger als auch im Inneren des Fahrzeugs befinden. Der Wohnmodul wird auf das Chassis von leichten Lastwagen montiert und an das Auto angehängt. Die Fahrerkabine des Fahrzeugs ist dabei untrennbar mit dem Wohnbereich verbunden. Es gibt mehrere Arten von modernen Wohnmobilen. Lasst uns die mal genauer anschauen, damit ihr verstehen könnt, welcher am besten zu euch passt. Eine der Optionen ist der Kastenwagen. Sieht aus wie ein Kleinbus. So ein Wohnmobil kann man fertig kaufen oder selbst bauen, zum Beispiel auf einem MAZ, einem Mercedes Sprinter oder einem Ford Transit. Der Kastenwagen ist das wendigste unter allen Wohnmobilen. So ein Wohnmobil kostet zwischen 1,5 und 16 Millionen Rubel. Oder von 25.000 bis 267.000 $, je nach Basis und Ausstattung. Der Kastenwagen sieht zwar hübsch aus, ist aber in der Realität nicht besonders bequem und eignet sich nur für kurze Reisen. Innen gibt es normalerweise einen Wohnbereich mit einem Schlafzimmer und einer kleinen Küche, aber ein Badezimmer wird dort selten eingebaut. Normalerweise wird maximal eine Duschbrause außen installiert, damit man die Möglichkeit hat, draußen zu duschen. Der nächste Typ des Wohnmobils ist der Alkoven. Er basiert auf einem normalen Pkw. Über der Fahrerkabine gibt es einen Aufsatz, den Alkoven, wo sich der Schlafplatz befindet. Der Wohnmodul in so einem Haus besteht aus Sandwichpanelen mit Wärmedämmung. Der größte Vorteil eines solchen Wohnmobils ist die hohe Decke. Dadurch hat man innen viel Platz. Außerdem hat er einen vergleichsweise geringen Benzinverbrauch 10 Liter auf 100 Kilometer. Ein Nachteil ist, dass er etwas weniger wendig ist als andere Wohnmobiltypen. Jetzt kann so ein Wohnmobil auf dem Gebrauchtmarkt von 3,5 Millionen Rubel $58.000 kosten.
Ähnlich wie die vorherige Variante ist das der teilintegrierte Wohnmobil oder einfach der teilintegrierte. Er ist ebenfalls auf der Basis eines Autos gebaut, genau wie der Alkoven. Der Unterschied ist, dass der teilintegrierte keinen Aufsatz über der Fahrerkabine hat. Dadurch gibt es weniger Platz und Schlafmöglichkeiten. Dafür ist er wendiger. Der teilintegrierte Wohnmobil kostet ähnlich wie der Alkoven ab 5 Millionen Rubel, 58.000 $. Der integrierte Wohnmobil, auch Integrale genannt, ist der teuerste, durchdachteste und komfortabelste. Kosten ab 5,5 Millionen Rubel, 92.000 $. Der Preis für so ein Wohnmobil beginnt bei 5,5 Millionen Rubel. 92.000 $. Das ganze Haus, einschließlich der Kabine, ist aus Sandwegpaneelen gebaut. Die Kabine und der Wohnbereich sind ein einheitlicher Raum. Normalerweise haben solche Häuser eine praktische Aufteilung mit einem separaten Schlafzimmer und eine hochwertigere Ausstattung als andere Wohnmobile. Außerdem ist der integrierte Wohnmobil der wärmste, weil er keine separate Kabine hat, aus der es im Winter zieht. Abschließend möchte ich hinzufügen, dass Wohnmobile nicht nur ein bequemes Fortbewegungsmittel, sondern auch eine hervorragende Alternative zur Immobilie sind. Gleichzeitig fehlen ihnen einige Annehmlichkeiten, die in einem normalen Zuhause vorhanden sind. Zum Beispiel kann es kein Badezimmer geben, man muss ständig Wasser nachfüllen und es gibt keine Versorgungsdienste. Besonders hervorzuheben ist der hohe Preis von Wohnmobilen. Hier haben die Wohnmobile auf Basis eines Anhängers die Nase vorn, da sie pflegeleichter sind und eine vollständige Nachahmung eines Wohnraums bieten. Solche Häuser lassen sich leicht bewegen, aber während des Transports kann man nicht darin wohnen. Deshalb solltet ihr bei der Auswahl eines Wohnmobils in erster Linie darauf achten, wie ihr es nutzen wollt. Das war's von mir. Vielen Dank an alle fürs Zuschauen. Abonniert den Kanal, um keine neuen interessanten Videos zu verpassen. Gebt ein Like, wenn das Video hilfreich war. Schreibt in die Kommentare, zu welchen Themen ihr mehr sehen wollt. Bis zum nächsten Mal.